Hey Mama! Ich selber bin auch das erste Mal in Elguna und Elguna ist einfach traumhaft. Es ist eine Lagunenstadt und mit verschiedenen Hotels und eines der ersten Hotels, ich glaube es ist sogar das erste Hotel, das hier gebaut wurde, irgendwann in den 90er Jahren ist eben das Mövenpick. Dementsprechend ist das Hotel auch schon ein bisschen in die Jahre gekommen. Was heisst in die Jahre gekommen? Das ist natürlich immer schwierig. Hier altert natürlich die Infrastruktur viel schneller, einfach wegen dem Wind, wegen der Hitze und so weiter und so fort. Aber es ist eine sehr saubere Anlage. Schon ein bisschen älter, aber nicht irgendwie eben ungepflegt. Oder so. Und es ist auch wirklich auch schön aufgebaut. Die Gartenanlage ist der absolute Wahnsinn. Wunderbare Blumen, es hat Viecher, überall wunderbarer Sandstrand. Am einen Ort, wo es richtig Meer rausgeht, dort hat es Steine. Aber das ist wirklich so etwas von egal. Ich sage euch, wenn ihr das Meer anschaut, ich habe fast angefangen zu rennen. Weil es so schön ist mit dem Türkis und dann wieder dunkelblau. Also es ist einfach hure schön. Mir persönlich ist es bewusst, dass wir hier andere Standards als bei uns in der Schweiz erwarten. Sei das von Sauberkeit her, sei das vom Luxuszeug her. Es gibt Sachen, die halt einfach zum Teil kaputt sind, aber sie geben sich Mühe. Und wenn man sagt, du sollst Sachen verflicken und so weiter und so fort, dann kann man sie sofort das machen. Was auch noch so ein bisschen ist, Zimmer. Ich habe die TripAdvisor-Rezession gelesen und die haben natürlich gesagt, ja, es ist verdammt dreckig und nicht sauber und so. Und es ist nicht so, dass ich gerne Dreck habe. Aber ich habe einfach irgendwie, wenn ich hierher komme, nicht den Anspruch, dass es verdammt clean ist. Ich finde einfach wichtig, dass du so ein sauberes Nest hast und eine saubere Scheisse. Also wir haben das Zimmer 7233. Sama, Ithnin, Talata. Das ist auf Arabisch, unser Zimmernummer. Jetzt komme ich hier richtig geil nicht rein. Oh, jetzt ist es grün. So, also. Das ist der Eingangsbereich. Da haben wir mich. Hallo. Und dann kommst du hier und dann hast du hier so ein Sideboard und ein bisschen Chipsli. Die kannst du einfach by the way. Dann jetzt hier eine Minibar. Ich brauche jetzt gleich mal easy Wasser. Trinkt bitte nur das Wasser, das hier drin ist. Oh, was leider von dieser hohen Drecksfirma ist, aber da wollen wir jetzt nicht weiter darüber diskutieren. Ich glaube, das Bier kostet auch noch extra oder den Saft und Schoki. Ich meine, was ist Schoki? So. Dann geht es hier weiter. Das ist unser Nest. Ja, es ist relativ ein weiches Nest, muss ich ehrlicherweise zugeben. Dann haben wir hier einen Fernseher, SRF Info kommt übrigens. Das ist glaube ich der einzige Sender auf Deutsch oder so. Aber drauf geschissen, wer oft schon Fernsehen schaut. Die Chips kann man vorne im Shop kaufen. Käsig, okay. Dann haben wir hier ein Sofa. Gemüse. Also es sieht auch easy aus. Aber das Geilste ist einfach das. Zieht nach mal den huren geilen Balkon. So etwas von wunderschön. Dann siehst du hier auf die geile Lagune, zu dieser huren reichen Hütte drüber, also eine riesen huren Hütte haben. Und gestern haben wir sogar gesehen, also im Finzen gespielt haben, hey, stell dir mal vor, du bist dort in die Ferien. Was ist noch hier schön? Schau das einfach an, sorry. Für das bin ich dankbar, genau für solche Momente bin ich dankbar. So, jetzt gehen wir mal Richtung WC. So, jetzt
Andere würden sich tödlich aufregen über so Zeug. Ich weiss nicht, ob ihr es seht. Der Dreck ist hier am Brennen, aber wisst ihr was? Ja, diese Aussicht, diese verdammte Aussicht, da darf jeder Dreck brennen. Das ist mir so etwas von gleich. So, auf so Sachen lege ich Socken weg. Nein, geht sie weiter an. Also, dann Licht haben. Dann haben wir hier ein Bad. Coolerweise hat es einen Wasserkocher, dann mache ich am Häsler abends ein Käferli. So ein bisschen Tastli-Scheiss. Dann haben wir hier Tee und Kaffee und Zucker und so. Solche Hurenbrunz. Da, warum stellt der Scheissdreck nicht scharf? Dann habe ich noch ein bisschen Schlaf- und Nerventee mitgebracht. Irgendwie. Hallo? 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 Und dann habe ich da das Kleiderzeug. Das hier ist ein Schrift und ja, in den Ferien sieht es wieder genau gleich aus wie daheim. Und die hat einen Safe, aber den brauchen wir jetzt zum Beispiel nicht. Da hat es Badmäntel. Und noch ein BH von mir umgehen, ist ja gleich. Dann eine easy Dusche. Das ist so ein das Bad. Das Klosette. Und es hat zwar nicht verdammt viel Druck, also Wasserdruck, aber wir machen voll easy Duschen. Es ist einfach gechillt, Mann. Einfach gechillt. Und das ist unser Zimmer. Easy, relativ gross, mit der fucking geilsten Aussicht ever. Hey, sorry. Und hier geht die Sonne unter. Sie geht da unter. Wir können jeden Abend den Sonnenuntergang sehen. Es ist so etwas von verdammt schön. Love it. Thank you very much. Man könnte hier extrem viel machen. Sei es vom Beduinenabend bis auf Downtown laufen, bis Schnorcheln, Tauchen, Kiten. Für Kiten ist es bekannt hier übrigens. Baden, alles. Wir haben uns entschieden, das alles nicht zu machen. Nein, der Herr Häsler hat sich ganz schlimm am ersten Tag im Pool verletzt. Er ist auch irgendwie auf ein abgeklebtes Blättchen gestanden und hat so dermaßen den Fuß aufgeschnitten, dass man es nicht einmal mehr nähen konnte. Und wir hatten das Vergnügen gehabt, in Elguna ins Spital zu gehen. Und übrigens, da müsst ihr wirklich keine Angst haben, wenn ihr mal irgendetwas habt. In das Spital, es ist kein Problem. Sie sind verdammt freundlich, sie sind verdammt schnell. Sie sind wirklich auch im Hotel innen. Sie behandeln ihn wie einen verdammten König. Ich habe schon Angst, wenn die verdammt Wunder zurückgehen, wie er sich dann benimmt. Und er wird umgekarrt und I'm so sorry und so weiter und so fort. Er ist so sozial, ich muss lachen. So geil. Wirklich top. Sorry. Mir ist natürlich bewusst, das darf nicht passieren. Und wir könnten ein Theater machen, wenn wir gerne möchten. Aber das ist einfach nicht unsere Art. Wir sind einfach nicht so. Fuck. Er hätte so gut den Stegen zu abgehen und ihm etwas passiert. Jetzt ist halt das passiert. Und ich bin froh, ist es mir nicht passiert. Und ich bin eine hure wehleidige Mare. Und er hat hure genervt. Und er nervt. Nur ein bisschen.